KLEINE MENSCHALACH Kleine Menschalach mit Kleine Asokis Ameise fader Yomim Nervoim von Sholem Aleichem Zint Kasrilifke Yisashdot Gedenkt dort keiner nisht asalle weihe Wie es hot gehad Reb Meiler der Chazen Reb Meiler der Chazen igewein a yida no reman A no ne veevyo in gleich mit alle Kasrilifkebala batim Un hot fardint asalle weihe no der fahr Wo sere gestorben Yon Kippur zinnile Yon Kippur zinnile? A so is starben, starb da zadeg, a a größer zadeg Yon Kippur zinnileg KLEINE MENSCHALACH Gequicktsach wer mit Chalisch-Troppens Und wer mit Aschmektabke und gesungen Untergeholfen Reb Meiler dem Chazen Reb Meiler der Chazen a scheiner yid mit alleingebort Mit ha breiten Kölner Is von ganz Frion gestanen varen Omet auf der Fies Er gestanen varen Rebunische Leule Met ufgehäubene Händ gedawend getrei, geschmack Geweint und gebeten bei Emrachumim Fa de Balabatim Was hobemem geschickt Fa de Balabatim Fa de Stadlen a Chodatei Me soll se Meichel sein, se ihre Größe sind Und me soll se unhasmen a gut kvittel Und sechenen se a gut joh Er versah Advokat Fe Reb Meiler Hobemem sach de Balabatim Von dem alten Besmätrisch Isch koche ge kont verlassen Erstens Die Gembe O alte Balabatim der Zählen As in der Jugend hot er sogt men Ge hat a scharfe Stimme A a scheiges Arje Hat der geäffend amal Oben gezittert die Wend von dem Besmätrisch Und es oben geht klungende Fenster Einte se gewenna geusse Balabatim Fleckt Weinen Gissen wie er beressen Und auf em guckendig Der ganze Reulung Auf der älter is bei em Die Stimme gewohren a bissl Zugelegert Und sie sem verblieben No das Weinen Nor as a Weinen Was kon nem an a wand U wegn a töten Reb Meiler hebt uf beide Händ Und teine zach ois Mit dem lebeunische Leule Mit dem gewissen Weinen dicken Egen von Nile Ui wei Tate Ui wei Fotter Ui wei Ui wei Un etlicher Beshass meisse Hot charote Av seine Größe sind Beten bei Gote Soll abmecken Moichel sein Vergessen Un schenken Se ja gut Ja Versee Un versee Ire nackete Boa wisse hungrige Kinderlach Und am onen Se sachon se Ire nackete Hungrige Boa wisse Kinderlach Die umschuldigene Faschesnebach Wert se das Herz Ze gangen A so i wie wachs Un se seinen Gretze fasten Noch drei Tag Mit noch Drei Nächte Ab jois betten Ba dem Was lebt ewig A gut joar Un rep meiler der Chasen Ab issel abgerutsach Un hebe gechapt am Otem Tut es ach a katsche Af'n Hals A zickel af'n alten stager A to nehm A to nehm A to nehm I da Un lost eis wieri mit a gebert Un mit a giveeen Ui wei Ui wei Ui wei Ui Un bloü z'm Wert Un et dol Un as herz achourage Aziver Hall Un a klap Un a stubertai Un a schuschgerei Schames, Schames! Läuft zu Chaim Schames und chabt unter Reb Melech dem Chasen unter die Hände und Reb Melech der Chasen verwarf dem Kopp herunter, die Juhigen halb offen, das Polen weiß wie Kalach, die Lippen töit und etwas der Schmeichel, der bitter Schmeichel spielt auf sie. Der Ollam tut sich ein Wurf, wir trug den Mund der Chalisch-Tropen zu der Nuss, wir spritz den Mopp mit Wasser, wir quetscht den Badisch-Schleifen. Blote! Reb Melech der Chasen ist tot! Reb Melech der Chasen ist gestorben. Obwohl, als es Chapsachereien in der Tschere du und verzugter Schäffele wird zwischen die übrigen Schauf hat Tummel, wir hüme auf eine Weile. Nachdem schlugt man sich zuhause alle in einem und wir hebt uns zitterend mit alle Gliedern. Also, ich bin in einem alten Besmädchen beschast, Reb Melech der Chasen ist gestorben. Es ist gewohne auf eine Weile ein Tummel, ein Geruder von der weibischen Schule hat sich gelöst, und das hat Zivje die Chasen gekallischt. Und auf ihr guckend, ich seine gefallen, hallo, es ist noch etliche Weiber. Hat Reb Yusufel der Ova wundgetont zu den Gäböjem, und die Gäböjem haben Apatsch getont in die Stendus. Soll sein still! Und Chaim Shammes, er tagige Wenbalschachres, ist zugegangen zum Omed und hat sich gestellt, davenen weiter. Und der ganze Reulen hat gedauvent weiter, bis Reb Nisselbaltikei hat gegeben dem letzten Blas. Nachdem hat man gemacht, der Borchow, es hat gestellt, davenen dem Wachendicken Meirew, und als man abgedauvent dem Wachendicken Meirew, ist man gegangen, machadisch sein der Leuwone, und als man machadisch gewähnt der Leuwone, ist man erst dämmelt, gegen ein Geheimsach abfasten. Wer mit der Fertel Lauf von Dikaporis und mit der Gläsel Wärms, und wer mit der Stickelbräut mit Hering und mit glatter Tunkwasser. In der Schauerraum, noch ein Abfastensach, ist der ganze Schulhof schon gewähnt verflitzt mit Menschen, sind nicht gewähnt, kein Spielke durchzuwarfen. Jieden und Weiber, Jünglech und Mädelach, die Kinder von der Wigelach, alle, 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 alle seien in Sachsenow gekommen auf der Leweihe. Bei Lebatem, ob im Sachsenlein mehr sassig gewähnt in der Mitzwe, nicht zugelost die Schamosse, im A-Kleinigkeit, das A-Mes. Die Nachtigge war ein Lichtiger und ein Warmer. Die Leuwone hat er abgescheint auf Kasrelewke und hat ungequält von die Ohrenmeleit, was einen gekommen, abgeben Covid, Reb Meiler, der im Chasenfahr seiner Weg ging auch hin in seinen weiten Weg rein. Und er hat sich abgestellt mit der Mitte, die Kegnellten, bes Medrisch, hat sich Reb Yusufel der Rov aufweggestellt machen ein Hesbitt und der ganze Reulem hat gewähnt. Reb Yusufel der Rov hat uns gewissen mit Psykim und mit Medrashim in der Sache als Reb Meiler dem Chasenstot ist nicht kein gewähnlicher Tod von einem gewähnlichen Menschen. Als er so sterben sterbt nur der Zadig und der größer Zadig als er so der Zadig geht von denen gleich in Gan Eden als er Zadig bedarf etliche Mekane sein und etliche bedarf sich wünschen als er Toit war nicht etliche Rezoiche zu sterben. Ein Keper zu Nile beim Moment wenn Gott hat Meichel gewähne alle sind und er sagt Zadig als er vor Topf in Stott bedarf die ganze Stott dem Gehen begleiten und er sagt Zadig als er starb top in Stott bedarf die ganze Stott weinen und Klocken und Klocken und Klocken auf den Zadig was wir oben verloren und beten beten er soll dort sein am Eletzioische vergieße er koffe zum Neuem Jahr Tomer Wetter Tage und die ganze Zeit wird von Rachmonis auf 20,000 und die ganze Zeit hat gewähnt gegossen mit Trären und geglaubt als er hat ihn weggeschickt vor sich der rechtlichen Stadlen zum Eberst in der Minute hat sich Hitler gewünschen zu sein auf Reb Melach dem Chassensort und Reb Yusufel hat vergessen als er red mit der Teut und hat uns gelost sein Hesped mit die Dose gewählte Lächle Scholle gegen Gesundheit und sei Matsliach Lächle Lächle noch hat man nicht aufgehört zu erzählen in Kasrelowke von Reb Melach dem Chassensort und von der Lewei Dose hat und hat gesorgt mit der Sifts Ja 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 Ähm Ähm Mägmen Mägmen Mägkanne sein Jo Nu mir beim jüdischen Kulturkongress wünschen ein gut glicklich nahe mit all das gut was ihr Konzach allein wünschen und mit Scholem auf der Welt und in Israel und der Eker mit Gesund. Wohren, als es sein Gesund wird doch mehr Meile sein, gut und glücklich. Und man soll ein Cholili nicht mekanne sein, kein Sadiqs Teut und kein schöner Leweyes, Rachmona Lezlan, nur ein gut, glückliches Leben mit eurer Freund und mit eurer Mischproche und Neunte. Kol Tuf!